Hallo mitenand, da ist Exodus 19. Ich habe den Sound ein bisschen leiser gemacht, das letzte Mal war es recht laut gewesen, habe ich das Gefühl gehabt. Willkommen zu meinem Let's Play Black and White 2. Wir könnten gerade weiter ins nächste Land. Ja, machen wir wahrscheinlich ja gerade, aber zuerst bringen wir da noch ein bisschen Tod und Zerstörung. Ja. Ich will ja böse sein. Da noch. Da noch ein bisschen die Häuser rein. Schön. Aber wieso soll man da Tod und Zerstörung bringen, wenn man das am Gegner kann machen? Wollt ihr das Land wirklich verlassen? Ja. Klicke nochmal, um zu bestätigen. Los geht's. Meister, es gibt Gerüchte, dass noch mehr eurer Bürger die aztekischen Vulkane überlebt haben. Einige eurer besten Bogenschützen konnten sich retten. Wir müssen sie finden. Wir brauchen möglichst viele gute Soldaten. Wir können jede Hand brauchen, nicht nur Bogenschützen. Sie haben das Land verlassen. Wir müssen sie finden. Ja, Bogenschützen, worauf warten wir? Ja, Mann, los. Bogenschützen, Bogenschützen. Ja, komm, schauen wir's mal an. Jetzt ist das erste richtige Level. Hä? Gewaltsam habe ich mal sicher nicht. Ah. Städte, nicht Siedlungen. Gut, 11 gewaltsam erobert, durch Eindruck eine. Das ist die, die wir am Anfang angenommen haben. 7000 ist gar nichts, also das könnte man noch hure in die Höhe treiben. Das ist eigentlich alles egal. Die Bevölkerung sind fast 400 Leute gewesen am Schluss. Da kann man noch männliche schauen und so. Einflussbereich ist 20.000 gross gewesen. Ausgebildete Soldaten, das ist noch cool. Vernichtete feindliche Soldaten, feindliche Zivilisten, feindliche Gebäude. Geburtenrate im gesamten Land 566 und insgesamt sind 729 Leute gestorben. Ja, 31 Wasserwunder, 416 Tribut ausgegeben, bla bla bla. 460.000, sorry. Ja, könnt ihr rasch Pause machen und das dann auch durchlesen, wenn ihr wollt. Ja. Kreatur 4% böse, ja, die muss noch böser werden. Alter 1. Grösse am Anfang, jetzt ist sie schon 6 gross. Ja. Ui, aber fett ist sie, die muss trainieren. Nur 34% Muskeln. Ui, aha, okay, wegen dem Kämpfen und so hat sie mehr Muskeln bekommen. Fit ist sie am Schluss auch noch einigermaßen gewesen. 17 Mal hat sie geschissen, 59 Leute getötet, 9 Menschen gegessen und 2-mal Korn. Naja. Weiter geht's. Oh nein, jetzt habe ich die Zeit nicht aufgenommen. Wie lange bin ich schon dran? 2 Minuten. Hey, ja. Wird wahrscheinlich ein bisschen kurze Folge, sorry. Dieser Ort gefällt mir. Ich denke, wir können ihn ohne großen Aufwand übernehmen. Cool, noch mehr Krieg. Mir wird ganz warm ums Herz. Wenn ihr eure Gegner beeindruckt, wird kein Blut vergossen. Auch ohne Krieg kann man siegen. Es sind keine Gegner zu sehen. Und da, die vermissten Bogenschützen. Wo? Ah, da, schau. Voll cool. Mine, schön. Wälder hat's, schön. Platz für Korn habe ich auch gesehen. Ist ein gutes Land. Ihr seht Gebäude, es wird jetzt gerade Das Land ist ja ein Traum für Plünderer. Ich glaube, hier gefällt's mir. Es wird gerade erklärt, wer das jetzt ist. Wikinger sind ja besiegt. Ich glaube, ich habe es schon mal erwähnt. Was? Was ist das? Noch ein Portal? Wem gehört das denn? Die Griechen sind tatsächlich zurückgekehrt. Ich werde den Befehl meines Bruders ausführen und diese Insel verteidigen. Oh, klingt nach einem Stammesführer, Boss. Wir sollten mit dem Bauen beginnen, Herr. Die Japaner scheinen vortreffliche Baumeister zu sein. Aber vergiss die Armee nicht, Boss. Diese Typen sehen aus, als könnten sie kämpfen. Hey, ja. Los. Wir haben, mal sehen, 50 Krieger. Kann man Gut, das Boss. Lager? Sehr gut. Ein Volk im Krieg Oh, was braucht sind jetzt die Aufgaben Rohstoffe. gewesen? Ich habe es gar nicht gesehen. Lasst uns dieses Lagerhaus füllen. Sie legen Vorräte an. Dieser Krieg wird noch Fünf Fürsten. Lange dauern. Bekehrter Minenarbeiter. Bekehrter Brüter. Gut, ja, machen wir das gerade zu Anfang. Herr, jede Mauer muss in eurem Einflussbereich beginnen. Sie kann außerhalb enden, aber nicht im Einflussbereich des Gegners. Ja, das Was heisst, ist das? Ich kann das jetzt bauen. Irgendein magischer Schrein? Diese Mauer wird euch nicht vor der Pracht unserer Stadt schützen. Da sind wir sicher, hä? Soll diese Mauer mich oder ihre eigenen Sklaven aufhalten? So. Gut. Sie brauchen Häuser. Kommen jetzt doch gerade über, wenn ich da gerade eine Mauer gebaut habe. Straße. Bekehrter Brüter. Ich gehe weg. Ich will nur eine Straße. Ja, in dem Fall nicht. Bauen wir halt einfach mal zuerst Häuser da. Ihre Häuser sind kaum mehr als Hütten. Das soll unser Volk beeindrucken. Nein, wir sollen es Nun nicht haben beeindrucken. meine Ich bin Untertanen Häuser. Gut. Dort lagern sie genug, um die Opfer des Krieges über Jahre hinweg am Leben zu halten. Mach auch wieder so Slum-Siedlungen. Und leider nervt der König wieder so. Also die sind immer am Reinschnurren. Ich sag's euch, die werden dann Ein nicht Volk aufhören. im Krieg braucht Rohstoffe. Lasst uns dieses Lagerhaus füllen. Mist. Egal. Geht so. Ist gerade reingefallen. Voll cool. So. Das geht noch nicht, da muss ich zuerst ein bisschen grösser werden. Das machen wir gerade da ums Lager herum. Zuerst mal noch die Steine weg, hä? Brauchen wir nicht. Da. Ist gerade keiner mehr gut. Und ich grenze meine Felder eben noch gerne ein. Es muss nicht schön quadratisch sein, aber trotzdem. Oh, jetzt schon. Mit dem warte ich noch, mit dem Feld. Mit leerem Da Magen machen wir kämpft was. es sich schlecht. Deine Soldaten brauchen deshalb die doppelte Ration. Ja, das ist das Denk Problem. daran. Das heisst, ich brauche möglichst schnell Nahrung. So. Bald gibt ihnen das Land alles, was sie brauchen. Ja. Wieso geht's nicht grösser, vollschäbig? Los! Zu Befehl! Ich habe ja Bogenschützen, also warum nicht gerade da hinten? Geh erobern, dann habe ich den Einfluss ein bisschen grösser. Nein. Du hilfst nichts mehr, du bist böse. Du tust. Da, nimm den. Du trainieren. Hey Boss, wir haben genug Tribut für eine Bogenschützenwaffenkammer. Auch unsere mutigen Soldaten auf dem Schlachtfeld Komm. haben nun ein Heim. Ich brauche eben die Leine, dass ich den Text sehe. Und jetzt trainieren. Los. Ja, Mann. Das gibt Muckis. Ja, Mann. Und du bist ein Kriegerbestie im Moment. Ja, Mann. Ja, gang go Dorfbewohner essen. Richtig, richtig. Ah, da hat's noch eine Aufgabe. Was ist es? Mönchsprüfung. Ich habe sie unterschätzt. Ihre Stadt wächst schnell. So. Dass es ein bisschen schöner aussieht. Sie wählen den Krieg. Gut. Wir werden ehrenhaft kämpfen. Genau. Ja, vielleicht stimmt, die Aufgabe sollte Städte bauen. Doch nichts erreicht den Glanz meiner Stadt. Wir lieben alles Schöne. Bereit. Das merkt man auch unserer Stadt an. Ich habe doch gesagt, erobern. Jetzt kommen die gleich zu mir. Ja, voll easy. Komm, das holen wir uns doch auch noch gerade, wenn wir dabei sind. Wir sind böse. Gut, Minenarbeiter. Und da wir böse sind, gibt es ja gerade eine Waffenkammer. Bäh. Oh ja, Waffenkammern machen aus Weicheiern echte Kämpfer. Ah ja. In dieser Waffenkammer bilden wir Schwertmeister aus. Das Problem ist einfach, mein Einflussbereich erhöht sich nicht so fest. Warte, ich muss das nochmal abreißen, sorry. Ich brauche da einen Tempel. Auch wenn ein Tempel etwas Gutes ist, aber der Einflussbereich wird extrem erhöht. Das ist mir jetzt wichtiger. Preist die Götter so oft ihr wollt, Griechen. Wisst ihr was? Ich stelle jetzt einfach leislich ein. Sprecher. Das ist wahrscheinlich der. Sie bauen eine Stadt? Meine Stadt werden sie niemals übertreffen. Ja. Sonst babbelt er halt rein. Die Aufgabe machen wir erst im nächsten Part. Jetzt erobern wir zuerst mal die zwei ersten Städtchen. Aber es sind gleich nur Siedlungen. He? Und keine Städte, sorry. Sonst hätten wir jetzt dort auch einen Einflussbereich. Unsere Armeen marschieren durch das Land. Ui. Es bleibt nur noch ehrenhaft in der Schlacht zu fallen. So, noch mehr Häuser, noch mehr Häuser, noch mehr Häuser. Ich brauche mehr Leute, ich brauche Armeen. Und mehr Nahrung. Die Menschen warten an den Grenzen darauf, eingelassen zu werden. Ja, wieso denn? Was sind sie überhaupt? 6 Leute und ein bisschen Nahrung, ja du. Die sind jetzt glücklich, das heisst, einer muss sterben, dass ich wieder böse werde. Ja, überlebt. So, jetzt, immer wenn so ein Schädel aufsteigt, dann sind sie kaputt. Da kann man auch noch schauen, Todesursache höhere Gewalt. Also man kann bei jedem die Todesursachen nachlesen und so. Bauern sollte ich noch machen, aber ich mache zuerst. Beginnt mit dem Bau des Sirenenwunders. Oh ja. Oh, das ist übel. Oh ja, Sirenenwunder haben wir uns ja gekauft. Der ist wichtig für die Ernährung der Griechen. Das erhöht ja den Bereich. Sind leichte Beute. Denn siegen wird der, der weiß, wann er kämpfen muss. Schau mal, was das braucht. 7000 Holz und 7000 Erz. Am Rand unseres Einflussbereichs warten ein paar Sterbliche, die zu uns überlaufen wollen. Schon wieder ein paar Sterbliche. So, ich brauche noch... Bekehrter Bauer. 5 Bauern, dann... Bekehrter Baumeister. 5 Baumeister. Meine Minentypis haben da noch ein bisschen was. Ah ja, voll. Und dann gehen sie nachher auch da hoch. Wie viel hat die? 1000. Ja, da kann ich es leider nicht hersetzen, weil es nicht in meinem Einflussbereich ist. Aber... Ah, jetzt kann ich genau keine Minen-Dings mehr machen. Jetzt habe ich jetzt mit Minen-Zeugs. Erz. Da. Nein. Ja, wir sehen uns gerade im nächsten Part wieder.